Das heimatliche Heimatfest der Volksheimat mit Monika Gruber. Grüß Gott! Grüß Gott! Und herzlich willkommen zum Heimatfest der Volksheimat. Ist das nicht herrlich, liebe Freunde an den heimatlichen Empfangsgeräten? Das Wort Heimat ist zurück. Endlich sind Heimatgefühle wieder erlaubt bei uns in der deutschen Heimat. Heimat. Also Heimatgefühle waren noch nie verboten. Ja, ich bin doch. Heimat, das war jahrelang ein schlimmes Pfui-Wort, so wie Vorhautverengung. Das wollte keiner in den Mund nehmen, aber das ist jetzt vorbei. Heute leben wir Heimat. Heute haben wir endlich wieder eine Union, die... Eine Union, die stolz ist auf unser Deutschland und die Heimat einfach lebt. Die eben weiß, was Heimat bedeutet für Heimat. Über Heimat, nach Geborgenheit, für Geborgenheit, der Heimat, Heimat und Heimat. Und hat mal jemand was zu trinken? Prost! Auf die Heimat! Heimat. Wissenschaftler der Markus-Söder-Universität haben jetzt herausgefunden, je öfter man Heimat sagt, desto weniger Leute wählen die AfD. Das ist doch Schwachsinn. Na, jetzt kapiert es doch endlich, Sie verkopfter Stadtmensch, Sie. Heimat, das ist viel mehr als ein Ort. Das ist ein Gefühl. Gerade auf dem Land, da kommt ja so viel zusammen. Die heimatlichen Gerüche, die Wärme, die Geborgenheit. Das wollen die Menschen, Olli. Wir-Gefühl, Scholle, Heimat. Hatte ich schon Heimat erwähnt? Ja, ganz kurz. Aber einfach nur ständig Heimat krähen reicht doch auch nicht. Hier, dieser alte Uhu, den wir zum Präsidenten gemacht haben, haut jetzt ständig Kalendersprüche raus. Heimat ist der Ort, an dem das Wir Bedeutung bekommt. Wer sich nach Heimat sehnt, der ist nicht von gestern. Heimat gibt es auch im Plural. Ja. Ja, klar. Heimat. Heimat gibt es auch im Plural. Was soll denn der Plural sein? Heimäte oder Heimatzes? Wenn unsere Politiker neuerdings so auf Heimäte stehen, wie wär's denn mal mit investieren in die Heimäte? Gerade auf dem Land, damit es da wieder Ärzte gibt oder eine Post. In vielen Dörfern hält ja nicht mal mehr ein Bus. Ja, warum denn auch? Wenn es da so schön ist, dann brauche ich auch keinen Bus, der mich wegbringt. Sie verstehen das Landleben einfach nicht. Diese verschworene Gemeinschaft, wo jeder jeden kennt. Wo der Ministrant morgens zärtlich den Pfarrer weckt. Wo es noch Werte gibt. Nee, dann muss ich sagen, bin ich doch lieber Stadtmensch. Egal. Stadt ist auch Heimat. Auf jede Heimat kann man stolz sein. Die Dortmunder zum Beispiel, die sind stolz auf ihr Bier. Die Kölner auf ihren Karneval, die Nürnberger auf ihre Rostbratwürstel. Oder, ja, wo sind denn Sie her, Herr Welke? Bielefeld. Ja, da Bielefeld, da können Sie stolz sein auf... Ja, Ist ja auch egal. Monika Gruber, meine Damen und Herren. Vielen Dank.